Martin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. Okay, es war eine scheiß Saison gewesen. Ich habe schlecht gespielt. Wir haben einen Haufen Mal in den letzten paar Minuten vom Game verloren oder auch unentschieden gemacht. Aber wir wollen nicht in der Vergangenheit leben. Und wegen dem holen wir uns jetzt einfach gerade direkt den Titel. Für das brauchen wir 19 Punkte. Das ist schon irgendwie machbar. Ich meine, wir sind ja auch erst in Liga 4, da sind noch gar nicht die allerbesten Spieler mit dabei. Ich habe das Team ganz ein bisschen verändert, habe gleich noch 9704 Münzen. Zuerst einmal habe ich die Aufstellung geändert, dann habe ich dort im zentralen defensiven Mittelfeld das Serie die reinbastelt. Und links außen haben wir jetzt nicht mehr den Schürrle, sondern das Sahne. Oder Sané. Ich weiß nicht, wie man das ausspricht. Also Dudes, jetzt hören wir mal schnell zu. Ich meine, erstens sagen die mir immer, ich soll ein zweites Team machen. Und zweitens, weil alle immer brasilianische Spieler sehen. Jetzt verbinden wir doch das. Schreiben wir doch bitte einfach in die Kommentare rein, was für brasilianische Spieler das ihr gerne würdet im Ersatzteam sehen. Und nicht wieder so übertriebenen Scheiß wie zum Beispiel der Neymar. Ich kann mir doch den nicht leisten. Überlegt einfach, ich habe maximal 9000 Coins zur Verfügung. Aber ich habe schon wieder genug gelabert und wegen dem suchen wir uns jetzt gerade den ersten Gegner. Das ist kein schlechtes Team. Im FIFA 15 habe ich sogar so ein ähnliches gespielt. Wir lassen uns jetzt einfach nicht verarschen und gewinnen gerade von Anfang an. Und schau, wir spielen daheim. Nice! Komm, lauf grad, Embolo. Oh, was für ein First Touch. Reinziehen. Oh! Yes! Das Skill-Move ist echt gut. Und da müsste ich schon direkt reingehen. Aber easy, den Abprallen nehmen wir doch auch gerade mit. Ah, ich lieb's, wenn es so anfängt. Aber ich darf mich jetzt gleich nicht irgendwie aus der Ruhe bringen. Da ist der Sahne. Der Neue. Oh, das Skill. Hast du gesehen, wie schnell das hier ist? Das gibt doch ein Penalty. Embolo. Komm rein. Ah, fuck. Oh, Chaka. Oh, da hat der Ball. Machen. Bitte, bitte, bitte. Wieso geht der nicht rein? Oh, aber jetzt kommt der Sahne. Schau jetzt. Nope. Nein. Es geht im gleichen Stil weiter. Ja, es ist ausgeglichen und man könnte auch sagen, dass das 1-1 vielleicht gerechtfertigt ist. Aber gleich, das Goal wieder. Dem könnten wir auch einfach reindribbeln. Komm, Embolo. Jetzt bringen! Bringen, bringen, bringen! Yeah! Hure Scheiß Gefummle vor dem Goal! Schau mal, was macht er da? Verliert der Ball halb und dann der Bullshit. Aber scheißegal, 2-1. Der Embolo ist einfach ein Goldbub, ein fucking Goldbub. Ja, ne! Wow, sharp! Halt den Ball, yes. Komm, schieß! Was ist das? Hat er nein den Fuß dazwischen gehabt? Yes! Serendie! Götze, yes! Embolo! Yes! Kampf, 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 Kampf! Yes, Embolo, komm. 3, 2, 1! Nein! Dude, Spiel Nummer 1 ist gewonnen. Die ersten drei Punkte haben wir. Schau mal, das Serie D hat eine Wertung von 9,2 und da haben wir erst gerade eingekauft. Spiel Nummer 2. Der Gegner sieht brutal aus. Schau mal die Mannschaft an. Aber eine gute Mannschaft bedeutet ja nicht, dass der Spieler gut ist. Und wir spielen wieder daheim. Das schießt einfach von überall her! Was läuft mit dem? Lauf, Embolo! Lauf, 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 lauf! Schieß! Embolo! Jetzt komm, Embolo, komm, Embolo. Penalty! Yes! Und er bekommt eine fucking rote Karte! Jetzt muss er einfach reinmachen. Komm, Embolo, komm, Embolo, komm, Embolo! Geil. Yes! Schau mal die Statistik an. Es ist fucking ausgeglichen, aber er hat mega viel Schüsse, weil er einfach aus jeder Distanz drauf zimmert. Weißt, ich bring den Dude zum Rage quitten. Sehr Idee, komm jetzt. Den machst du. Alter, der trifft nichts, der kann keine Goal machen, das Sehr Idee. Also eins verspreche ich, falls der Sehr Idee irgendwann ein Goal macht, dann kaufe ich ihm so eine Chemie-Style-Karte. Ohne Spaß. Was ist das? Ist das normal? Ist das bei euch auch so? Bekommt ihr auch so Goal? Immer in der fucking 90. Minute? Oder bin nur ich das? Na, ohne Spaß, jetzt von dem Dreck kriege ich echt noch Durchfall. Also, jetzt lassen wir uns nicht aus der Ruhe bringen und werden von diesem Team hier komplett nachspumst. Schau mal das an. What the fuck? Ich meine, es ist ja peinlich für den Dude, dass er mit so einem Team noch in Liga 4 ist, aber okay. Schau mal das an, verteidigt doch jetzt mal den scheiß Ball raus, Mann, die Ruhe scheiß Arschlöcher. Hallo! Schau mal das an. Sorry, aber das tue ich mir nicht 90 Minuten lang an. Ich bin doch nicht blöd. Das ist doch ein verdammter Witz. Komm, Serey Dié, Flänkle! Ine, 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 ine! Wieso nicht? Oh, was für ein Fehler von ihm. Was für ein Fehler! Alter, und der macht einfach das Goal nicht. Das ist der Super Mario Götze und der trifft das Scheiß nicht, schau mal. Der trifft es einfach nicht. Er schießt dem Goalie aufs fucking Knie. Einfach, dass es gerade einmal gesagt ist, das Spiel ist scheiße langweilig. Schau, ich weiss, die sagen in den Kommentaren immer, ich soll mich nicht so fucking aufregen. Aber was will ich machen? Das ist doch ein verdammter Witz. Jetzt komm, das ist doch ein fucking scheiß Penalty. Schön, schön, schön. Komm jetzt bitte. Ich will einfach ein Penalty für das Scheiß. Sorry, aber das hätte ich jetzt verdient. Ah, nur gelb, schade. Rot wäre perfekt gewesen. Das Spiel macht mich nämlich hure nervös. Embolo, rechte Ecke, wie immer. Hoffentlich schaut er meine Serie nicht. Yes! Er hat nicht einmal einen Schuss aufs Goal gehabt. Er hat immer den Ball, aber trifft das Goal nicht. Geile Haarserie. Ich mach mal den Müller und den Maxim für den Xhaka und den Götze rein. Nein! Yes! Gib ihm Gelb-Rot! Gib ihm Gelb-Rot! Gib ihm Gelb-Rot! Yes! Geht heimgehen! Geht heimgehen! Was ist das überhaupt für eine Frisur? So, und jetzt schauen wir, dass der Embolo das 2-0 macht und nicht so ein Desaster wie vorher. Yes, der geht rein. Wow! Also jetzt einfach nicht verarschen, überlegt spielen und dann schaffen wir doch das auch. Ich weiss langsam echt nicht mehr, was machen. Bin ich so schlecht? Oder habe ich einfach verdammt nochmal Pech im Moment? Yes, komm! Maxim, du kannst das. Ja, komm jetzt. Alter, der trifft das scheiß Goal nicht! Das hätte sollen der fucking Matchwinner sein. Wieso geht der scheiß Ball einfach zur Hölle nicht rein? Brauche ich überhaupt noch etwas zu sagen? Es geht genau gleich weiter. Wir brauchen jetzt echt so ein brasilianisches Team mit dem Embolo an der Spitze. Überlegt euch etwas und machen wir bitte Vorschlag. Ich habe 9000 Coins, die ich will ausgeben dafür. Wir müssen das jetzt kehren. So kann es verdammt nochmal nicht weitergehen. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Ohne Scheiß, da kommst du jenstens vor wie so ein richtig kleiner Drecksack. Oh, ich mach den Deckel auf und ich klappe das Ding sie auf. Ich habe noch gar nicht gecheckt, dass es wirklich im Frauen-WC ist. Das ist ja noch viel dreister. Ich glaube, da muss ich einfach den Abfall ausleeren. Endlich kannst du mal ohne Konsequenzen den Scheiß machen, oder sonst einfach einen Klepper würdest bekommen.